Hallo miteinander, da ist euer Exodus 19. Ich kann endlich wieder das Half-Life 1 Let's Play weitermachen. Keine Ahnung, was es gelegen ist. Ich habe jetzt Dings Auflösung abgeschraubt auf 640 x 480 und ja, man sieht es also schon ein bisschen. Es ist alles viel grösser, es passt mir nicht so, aber besser als die Dreckslags, die ich vorher hatte. Glauben mir, das ist so schlimm gewesen. Ja. Ich mache jetzt einfach mal ein bisschen weiter. Ich kenne die Szene kenne ich schon in- und auswendig praktisch. Also wäre es umso peinlicher, wenn ich jetzt würde failen. Aber ist mir eigentlich auch gleich, weil ich einfach froh bin, dass es wieder läuft. Ich hatte schon Lags gehabt bei diesen zwei Schüssen. Da hat das Spiel schon aufgehört gehabt. Also es ist so schlimm gewesen. Ich könnte es gar nicht vorstellen. Den habe ich nicht mal gesehen vor lauter Lags, also es ist aber fertig motzen jetzt. Wie ihr seht, habe ich gelernt Leitern klettern in dieser Zeit, wo ich 100'000 Mal da durchgerannt bin. Das ist schon mal etwas Positives. Und sorry, ich habe gerade irgendwie voll den Frosch im Hals, ich muss mich immer wieder räuspern. Aber ich möchte nicht wegen dem jedes Mal die Aufnahme beenden oder irgendwie Push-to-Talk rein tun wegen dem. Los, los! Haha! Iha! Cowboy! Iha! Wow! Aber das ist mir noch nie passiert. Das ist mir echt noch nie passiert. Das liebe ich so an diesem Game, ey. Irgendwie. Also ich bin vom Schwung vom Kerli bin ich auch schon dort übergespickt, wo ich dort übergezielt habe. Herrlich. Darum liebe ich das Game. Es ist jedes Mal anders. So. Half-Life 1 ist. Nein, ich bin nicht betrunken. Ich tue gerne Munition sparen. Warum die verschiessen? Jetzt war der jetzt. Ah, ich hab gedacht, das ist explodiert. Explosionsklasse. Und ich freue mich richtig auf die, ja, dritte, vierte Szene, die jetzt dann kommt. Ich weiss es nicht genau. Ich sag's dann. Wow. Sorry, da hat's wieder einen gehabt. Hat sich einen eingeschlichen von diesen Legis. Ey. Headcrab. Nein, die kann ich vergessen. Ja. Oh, hört ihr das? Jetzt ist es soweit. Fire the rocket engine. Destroy the damn thing before it grows any larger. Stop! Wir sollen den Raketenmotor zünden. Also die Raketenbasis, die anscheinend da drinnen ist, bevor das noch grösser wird. No! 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 Get out! Get out! Ja. Blöd gelaufen für dich, hä? Das reagiert auf Geräusche, also ich probiere ein bisschen leislich zu sein. Also ich muss auch leislich schwätzen. Nein, Scheissdreck, aber gleich. Es reagiert wirklich auf Geräusche. Eben, der hat es auch gerade nochmal gesagt, dass sie reagiert auf Geräusche. Hey! Hey! Geiler Fehler. So, ich muss jetzt. Sorry, ich kann es gar nicht zeigen. Die Schalttafel da. Es hat keine Power. Da müssen wir dann anschalten. Es hat keinen Sauerstoff und es hat kein Benzin. Also, das muss ich jetzt mal einschalten. Hi. Mist. Ablenken und mit Granaten. Dann abschleichen einfach. Gut, habe ich noch nicht gehört, ist noch beschäftigt. Dort bin ich. Haben wir es erstmal geschafft. He? Jetzt da wird es auch geil, das ist auch so tricky. Ah. Das erste Mal, als ich da runtergefallen, also ich bin wirklich mit runtergefallen. Ich bin so verschrocken wegen dem Geräusch, bin stehen geblieben und dann voll runtergefallen. Das war herrlich gewesen. Wie soll ich sagen, zuerst bin ich die Leiter oben dran gegangen. Und jetzt weiss ich ehrlich gesagt nicht mehr, wo es jetzt durchgeht da. Weil die andere Leiter habe ich fertig gemacht und da habe ich gemerkt, Fraps hat gar nicht aufgenommen und ist am Spinnen gewesen und egal. Da weiss ich selber nicht, was passiert. Also da? Nein. Dort oben ist Oxy und Fuel. Und das konnte ich eben nicht einschalten. Also die Szene ist blind. Und dann nachher mit Sauerstoff und Benzin weiss sie wieder, was abgeht. Yeah. Hat sogar nachher drinnen für den Rückweg. Ein Lift und eine Leiter. Nein. Sind jetzt überall die Leiter oder was? Wow! Wow! Blood toxin levels detected. Ach du Scheiße. I hope no one expects me to start up the generator. Smithers went down there and never came back. Okay, einer ist schon abgegangen und ist nie zurückgekommen. Ah. Das Gift will ich nicht unbedingt an den Füßen haben. Was ist das? Oh! Er schiesst auf mich. Also ich will mal sagen, das sollte man nicht unbedingt berühren, hä? This is my hiding spot. And I'm not moving until the situation is drastically improved. Now go away, and don't tell anyone I'm here. Das ist mein Versteck. Oh, na super. Fail. Warning. Hazardous Da bin ich wieder. Schaffe ich das mal da rauf? This is my hiding spot, and I'm not moving until the situation is drastically improved. Now go away, and Stimmt. Don't tell anyone I'm here. Ja, ich soll niemandem sagen, dass er sich da versteckt. Ah, so ein Viech schiesst auf mich von der Tür. Nein. Ah, ich wollte gerade sagen, es hält jetzt wieder mitten in der Mitte an. Das wäre extrem uncool gewesen. Ah. Ich will dir sagen, dass der andere dort oben drauf sitzt, aber es geht nicht. Naja, da hat es ja noch Leitern zum Glück. Aber wie komme ich von dieser Leiter dann dort rüber, sagen wir mal? Ah. Ey! Das sind so die schlimmsten Gegner, die es gibt, die Leitern. Minor fracture detected. Ja, und jetzt soll ich da runterkommen. Willst du mich verarschen? Autsch! Major fracture detected. Ja, super, gell? Gibt's nicht einen anderen Weg, dass ich neu laden kann? Ah, vielleicht dort drauf, hä? Ah, komm. Ich mach mal weiter und sonst mache ich den ganzen Level halt nochmal neu. Egal. Ich bin so froh, dass ich das Spiel überhaupt kann spielen kann. Spiele ich sehr gerne nochmal. Gut, also Strom haben wir schon mal. He?